Wir wollen heute zu einer Weltpremiere kommen und zwar uns vom Kölsch wegbewegen und zwar hin zum Hochdeutschen. Viva Colonia auf Kölsch, gelesen von Henning Krautmacher. Das geht nur mit Brille. Bitteschön. Ich versuch das jetzt mal. Ja klar, auf geht's. Es fällt mir nicht leicht, weil ich werde niemals hochdeutschen. Henning, hau rein! Niemals Hochdeutsch. Schäm dich nicht. Viva Colonia. Mit einer Pappnase geboren, den Dom in der Tasche, haben wir uns geschworen, wir gehen unseren Weg. Alles, was wir kriegen können, nehmen wir auch mit, weil es jeden Augenblick nur ein einziges Mal gibt. Wir gehen zum FC Köln, Erste Liga, und wir gehen zum KEC. Wir trinken gern mal ein Kölsch und wir fahren KVB. Das sind die Kölner Verkehrsbetriebe. Henkelmenschen, Milovic. Bei uns ist immer was los. Wir feiern gern, egal ob klein oder groß, was es auch kostet. Da sind wir dabei. Das ist prima. Viva Colonia. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben noch immer Durst. Wir haben den Kölschen Klüngel und Arschhoch, so heißt es hier. Alaaf auf Rosenmontag und Aloha CSD. Wir sind multikulinarisch und wir sind multikulturell. Wir sind in jeder Hinsicht aktuell auch sexuell. Da sind wir dabei. Den spare ich mir jetzt nochmal den Refrain, nur noch die Bridge. Wir leben heute, nicht morgen. Zu schnell vergeht die Zeit. L-M-A-A. Zu deutsch. Das darf man nicht laut sagen. L-M-A-A, ihr Sorgen. Wir leben den Augenblick. Und der ist genau jetzt. Da sind wir dabei. Sehr schön. L-M-A-A, Sänger von den Höhnern, auf Hochdeutsch, Viva Colonia. Sabine, wir haben es gehört. Es geht, der Mann kann Hochdeutsch.